Und wortlos ließ der schöne Schmetterling es über sich ergehen, dass der sommersprossige Junge ihm Stecknadeln in die Flügel piekste und ihn im Glaskasten neben seinem Freund Oskar, dem kleinen Zitronenfalter und dem großen, lustigen Grashüpfer, dessen Münchner Dialekt er immer belächelt hatte, an die Wand hängte. Bis zu seinem Lebensende hing er dort, sein Körper schutzlos den Blicken derer ausgeliefert, die ihre Nasen gegen seinen Kasten drückten, um die oliv-, türkis-, blau- und golden schillernden Farben seiner Flügel zu bewundern.